Der König von Makronien, der sich schon seit längerer Zeit gerade in seinen besten Jahren befand, war eben aufgestanden und saß unangezogen auf dem Stuhl neben dem Bett. Vor ihm stand der Hausminister und hielt ihm seine Strümpfe hin, von denen der eine ein großes Loch in der Ferse hatte. Und obwohl er den Strumpf mit großer Sorgfalt so gedreht hielt, dass der König das Loch nicht bemerken sollte, und obschon der König ansonsten mehr auf hübsche Stiefeln als auf ganze Strümpfe zu achten pflegte, so war das Loch diesmal dem königlichen Scharfblick doch nicht entgangen. Entsetzt nahm er dem Minister den Strumpf aus der Hand, fuhr mit dem Zeigefinger durch das Loch, dass er bis zum Knöchel herausschaute, und sagte dann seufzend: Was hilft's mir, dass ich König bin, wenn ich doch keine Königin habe? Was meinst du, wenn ich mir eine Frau nehme? Majestät, sagte der Minister, das ist eine ganz sublime Frage, die gewiss auch mir ganz untertänigst aufgestiegen wäre, wenn ich nicht gefühlt hätte, dass sie Eure Majestät jedenfalls heute selber noch hervorzubringen geruhen würde. Schön, sagte der König, aber glaubst du, dass ich so schnell eine Frau finden werde, die zu mir passt? Pah, machte der Minister, 10 für eine. Vergiss nicht, dass ich hohe Ansprüche stelle. Wenn mir die Prinzessin gefallen soll, so muss sie klug und schön sein. Und da ist dann noch ein Punkt, auf den ich ganz besonderen Wert lege. Du weißt, wie gern ich Pfeffernüsse esse. In meinem ganzen Reich ist kein einziger Mensch, der sie zu backen versteht, wenigstens richtig zu backen, nicht zu hart und nicht zu weich. Sie muss partout Pfeffernüsse backen können. Als der Minister das hörte, bekam er einen gewaltigen Schreck, fing sich aber dann und antwortete: Ein König wie Eure Majestät werden gewiss auch eine Prinzessin finden, die Pfeffernüsse zu backen versteht. Schön, sagte der König, dann wollen wir uns zusammen umsehen. Und noch am selben Tage fuhr er in Begleitung seines Ministers zu denjenigen seiner verschiedenen Nachbarn, von denen er wusste, dass sie Prinzessinnen zu vergeben hätten. Aber sie fanden nur 3 Prinzessinnen, die gleichzeitig so schön und klug waren, dass sie dem König gefielen, und von diesen konnte keine Pfeffernüsse backen. Pfeffernüsse kann ich freilich nicht backen, erwiderte die erste Prinzessin, als der König sie danach fragte. Aber hübsche kleine Mandelkuchen, werdet ihr damit nicht zufrieden? Nein, sagte der König, es müssen partout Pfeffernüsse sein. Die zweite Prinzessin, als der König die nämliche Frage an sie richtete, schnalzte verächtlich mit der Zunge und sagte: Lasst mich doch mit euren Albernheiten zufrieden. Prinzessinnen, welche Pfeffernüsse backen können, gibt es nicht. Am schlimmsten aber erging es dem König bei der dritten Prinzessin, die gleichzeitig die schönste und klügste von allen war. Denn die ließ ihn erst gar nicht bis zu seiner Frage kommen, sondern noch ehe er sie gestellt hatte, fragte sie selbst, ob er denn wohl auch das Brummeisen zu spielen verstünde, und als der König es verneinte, gab sie ihm einen Korb und sagte, er gefalle ihr ja sonst ganz gut, aber sie höre nun mal das Brummeisen für ihr Leben gern und habe sich vorgenommen, keinen Mann zu nehmen, der es nicht zu spielen imstande wäre. Da fuhren der König und sein Minister wieder nach Hause. Und als er aus dem Wagen stieg, sagte er ganz niedergeschlagen: Tja, das wäre also nichts gewesen. Aber ein König muss partout eine Königin haben. Und so ließ er denn nach einiger Zeit seinen Minister noch einmal zu sich kommen und eröffnete ihm, er habe es aufgegeben, eine Prinzessin zu suchen, die Pfeffernüsse zu backen verstünde, und beschlossen, diejenige zu heiraten, die sie damals zuerst besucht hatten. Es ist die mit den kleinen Mandelkuchen, fügte er hinzu. Gehe also hin und frage sie, ob sie meine Frau werden möchte.
Am nächsten Tage kam der Minister zurück und erzählte, dass die Prinzessin leider nicht mehr zu haben sei. Sie habe den König aus dem Lande, wo die Kapern wachsen, geheiratet. Nun, dann gehe zur zweiten Prinzessin. Aber auch hier kam der Minister unverrichteter Dinge zurück. Der alte König habe gesagt, er bedauere es außerordentlich, aber seine Tochter sei gestorben und so könne er sie ihm leider nicht geben. Da besann sich der König lange. Weil er aber unbedingt eine Königin haben wollte, so befahl er dem Minister, es auch noch einmal bei der dritten Prinzessin zu versuchen. Vielleicht habe sie sich ja inzwischen anders besonnen. Und der Minister musste gehorchen, obwohl er sehr wenig Lust dazu verspürte und obschon ihm auch seine Frau sagte, dass dies gewiss recht unnütz sei. Die dritte Prinzessin aber empfing den Minister sehr freundlich und erzählte, eigentlich hätte sie sich ja vorgenommen, nur einen Mann zu heiraten, der das Brummeisen zu spielen verstünde. Aber das seien eben Träume und Träume sind Schäume, ganz besonders Jugendträume. Sie sehe ein, dass sich ihr Wunsch nicht erfüllen ließe und da ihr der König ja ansonsten ganz gut gefiele, wolle sie ihn schon zum Manne nehmen. Da fuhr der Minister nach Haus, was die Pferde jagen wollten, und der König umarmte ihn und gab ihm den großen Schanzenorden mit Brettern und den Orden am Hals, um die Bretter noch höher zu tragen. Bunte Fahnen wurden in der ganzen Stadt ausgehängt, Girlanden von einem Haus zum anderen, quer über die ganze Straße gespannt und die Hochzeit so prächtig gefeiert, dass die Leute 14 Tage von nichts anderem mehr sprachen. Der König aber und seine junge Königin lebten in Glück und Freude ein ganzes Jahr. Der König hatte die Pfeffernüsse und die Königin das Brummeisen gänzlich vergessen. Eines Tages aber stand der König mit dem falschen Beine zuerst auf und alles ging schief. Es regnete den ganzen Tag, der Reichsapfel fiel hin und das kleine Kreuz, das obendrauf war, brach ab. Dann kam der Hofmaler mit der neuen Karte des Reiches und als der König sie besah, da waren die Länder rot gezeichnet statt blau, wie er befohlen. Und die Königin hatte Kopfschmerzen. Da geschah es, dass sich das Ehepaar zum ersten Male richtig zankte. Warum, wussten sie selber am nächsten Tage nicht mehr so genau, oder wenn sie es wussten, wollten sie es nicht wahrhaben. Kurz, der König war brummig und die Königin schnippisch und behielt stets das letzte Wort. Nachdem sie sich so 2-, 3-mal hin und her gezankt hatten, zuckte die Königin endlich verächtlich die Achsel und sagte zum König, ich dächte, du wärst nun endlich still und hörtest auf, alles zu tadeln, was dir unter die Augen kommt. Du selbst kannst ja nicht einmal das Brummeisen spielen. Aber kaum war ihr dies noch entschlüpft, als der König ihr giftig ins Wort fiel, und du kannst ja nicht einmal Pfeffernüsse backen. Da blieb die Königin zum ersten Male die Antwort schuldig und wurde ganz still. Und beide gingen, ohne ein Wort miteinander zu reden, auseinander, ein jedes in seine Stube. Dort setzte sich die Königin in eine Sofaechse und weinte und sagte zu sich, was du nur für eine törichte Frau bist. Dümmer hättest du es nicht anfangen können. Der König aber ging in seinem Zimmer auf und ab, rieb sich die Hände und sprach, es ist doch ein wahres Glück, dass meine Frau keine Pfeffernüsse backen kann. Was hätte ich ihr sonst erwidern sollen, als sie mir vorwarf, dass ich das Brummeisen nicht zu spielen verstünde? Nachdem er dies so 2-, 3-mal wiederholt hatte, wurde er immer vergnügter und fing an, seine Lieblingsmelodie zu pfeifen. Dann besah er sich das große Bild der Königin, welches in seinem Zimmer hing, stieg auf einen Stuhl, um mit dem Zeigefinger einen Spinnweb wegzuwischen, der Königin gerade von der Nase herunterhing, und sagte dann schließlich, sie hat sich gewiss recht geärgert, die gute kleine Frau, ich muss doch mal sehen, was sie macht. Damit ging er auf den langen Flur, auf den alle Türen mündeten. Da aber an diesem Tage sowieso alles schief ging, so hatte auch der Hausminister vergessen, die Lampen anzuzünden, obwohl es schon 7:30 Uhr abends und stockdunkel war.
Deshalb hob der König die Arme vor sich und tastete sich ganz behutsam an der Wand entlang, um sich nicht zu stoßen. Plötzlich fühlte er etwas Weiches. »Wer ist da?« fragte der König. »Ich bin es«, antwortete die Königin. »Was suchst du, mein Schatz?« »Ich wollte dich um Verzeihung bitten, weil ich dich doch so sehr gekränkt habe.« »Das brauchst du gar nicht«, sagte der König und fiel ihr um den Hals. »Ich habe ja viel mehr Schuld als du und längst alles vergessen. Und weißt du, ein Kuss von dir schmeckt mir besser als 100 Pfeffernüsse.« »Genauso geht es mir«, sagte die Königin und wischte sich verstohlen noch ein paar Tränen aus den Augenwinkeln. »Wenn du vor dich hin pfeifst, dann mein ich, ein ganzes Orchester von Brummeisen zu hören.« Tja, und damit ist die Geschichte am Ende.